Genau. Ja, so is und net anders. Ich will was sagen, dass man die kleinen Bierdosen, also das Bier in die kleinen Bierdosen besser schmeckt als in die großen. Und wieder bildet man das ein, oh ja, das muss gewesen, ob das jetzt früher das Ottakringer war und jetzt das Puntigamer, das ist irgendwie bekömmlicher. Weißt du, ich meine, das andere, ja, ja. Das, na, was ich glaub, der Metallgehalt im Bier ist nicht so hoch, weil umso höher die Dose, umso höher die Dose, ja, umso. Und kostet dann mehr, das Kleine. Dadurch, na klar, für die Gesundheit musst du zahlen, mehr Metallgehalt, weniger Gesundheit. Mehr Metallgehalt, weil die Dose größer ist, dann weniger Gesundheit, weniger Metallgehalt, mehr Gesundheit und mehr Genuss. So schaut's aus. Im Schneckenhaus. Lass mich nicht vergessen jetzt, Robert. Geburtstagsgeschenk muss ich. Genau, wegen dem bin ich ja da. Wegen dem bin ich, hab ich dich besucht. Ja. Nach 2 Monaten wieder. Nein, das war jetzt ein Scherz. Ein aufdringlicher Scherz. Glaub ich dir ja eh nicht. Nein. Gib mir den Tausender, du brauchst mir den Hunderter nicht geben. Ja. Nicht zu viel, Mutti, du brauchst es ja auch. Das ist für dich. Ja. Und das ist für der Doris ihren Geburtstag, was sie im Juli gehabt hat. Ach so. Ich werd's morgen, ich werd's ja heute erstens mal nur übergeben, das Geschenk, das Geldgeschenk. Herzlichen Dank auf jeden Fall für das Geld. Das Geld können wir brauchen, ja. Also ich weiß schon, was ich mir mit meinem Geld kaufe, ja, nämlich einen schönen Anzug. Winterpullover. Ach so. Ein Anzug, mit dem Geld geht's ja nicht aus. Tut mir leid. Nein. Ach so, du meinst das Geld. Ja, nein, mit dem Geld kaufe ich mir einen Pullover, einen dunkelblauen, einen dunkelgrünen, einen dunkelroten, weil ich hab gern diese, wie sagt man, leicht noblen Farben. Weil dass ich ein bissel besser ausschaue, wenn die Leute sollen nicht wissen, dass ich nur ein depperter Lagerhackl bin, sondern ein Künstler, ne? Mit 20 Euro kriegst du nichts Gescheites. Wieso? Gewisse Bekleidungssupermärkte auf jeden Fall, ne? Ja, schon, aber nicht so. Sag einmal guten Tag. Guten Tag. Setz dich ganz normal hin. Du sitzt ein bissel zu bequem da. Und dann steh langsam auf. Wie eine Königin, wie eine Königin. Und so sagst: Ich bin die Mutter von meinem Sohn Robert. Bitte, ich bin die Mutter. Ich bin die Mutter von meinem Sohn Robert. Und ich bin sehr stolz auf ihn. Ich bin sehr stolz auf ihn. Weil er ist ein wunderbarer Lagerarbeiter. Er ist ein wunderbarer Lagerarbeiter. Und ein geheimer Filmstar. Und ein geheimer Filmstar. Genau. Danke für das Interview, liebe Mutter. Setz dich bitte wieder hin auf deinen Thron und gesundheitlich schaut's gut aus. Was gibt's sonst Neues? Gar nichts. Gar nichts. Essen tust, Appetit hast. Ja, Appetit habe ich. Trinken tust Tee, manchmal einen Kaffee. Kaffee. Also eher Kaffee. Milchkaffee oder schwarzen? Milchkaffee, Robert, ja. Den lösbaren. Oh, der ist besonders gut. Willst du den? Nein, nein, Mutti, ich will mir jetzt nicht aussparen mit Kaffee. Du weißt, ich muss noch heute viel Bier trinken und Wein. Nein. Mir gefällt es, dass dir das taugt. Aber jetzt ist ganz schön dunkel geworden, ha? Ja, und na, habe ich die Ehre. Ist fast schon düster da, hörst. Wie in einer Gruselkammer. Soll ich Licht aufdrehen? Das war eine gute Idee, ja. Da in der Kugel drauf, dreh ich's auf. Ach so. Nein, nein, in der Kugel, das reicht, weil dann bin ich besser im Bilde. Dann sieht man mich noch besser. Ja, das ist nicht. Sieh da schon her, da schau, wie der Baum schön ist, Robert. Der Baum da draußen? Ja, der goldene da. Welcher? Der. Ach so, der da. Der ist schön, gell? Dieser, ja, dieser gelb-rötliche Laubbaum. Ja.